dümmsten Tiere der Welt. Delfine. Ja, ihr habt richtig gehört. Diese scheinbar immer lächelnden Wasserraketen sind nicht nur Meister im Tricks vorführen, sondern auch die Bad Boys des Ozeans. Wusstet ihr zum Beispiel, dass Delfine so intelligent sind, dass sie eigene Namen haben? Ja, sie rufen sich gegenseitig mit individuellen Pfeiftönen, quasi WhatsApp für Meeressäuger. Und jetzt das Beste, sie sind nicht immer die lieben Disney-Tiere, für die wir sie halten. Delfine mobben, klauen Beute und sind manchmal richtig fiese Gangster. Lasst ein Like da und kommentiere Delfin für mehr Infos.